Schaffst, genau. Ah, das sind Fernkampfkavallerien, darum haben wir mehr Chance gegen die. Das sind auch Fernkampf, ja, alles Fernkampf. Komm, das schaffen wir. Okay. Angriff. Ja, für ihren ist aber noch nicht viel mehr übrig. Auf die. Komm. Ich bete, dass sich das Blatt in der Schlacht noch wendet. Doch eine Niederlage scheint fast sicher. Ach komm. Ich komme den General da nicht verlieren. Gut, Rückzug. Ihr auch, Rückzug. Und zwar schnell. Ich hätte es noch können gewinnen, wenn die wieder, ja, wenn sie Munition gehabt hätten mehr. Ich muss mehr durchdenken, leider. Aber wir haben viel von ihnen mitgenommen, immerhin das. Aber ich wollte jetzt nicht meinen General noch verlieren, das wäre jetzt blöd gewesen. Aber ich habe immerhin zwei Generäle getötet von ihnen. So, ja, dann ziehen wir uns einfach zurück. Die heutige Niederlage bedeutet nichts. Eben. Ja. Wie wahre Männer. Das nächste Mal bezahlen diese Schweine für das Glück, das sie heute hatten. Eben. Ich habe fast doppelt so viel getötet, wie ich verloren habe. Also das ist nicht schlecht. Das sind einfach bessere Leute eigentlich. Wir sind geschlagen. Gott möge euch Mut schenken. Formiert jetzt euch neu. Nun gut, breche die Belagerung ab. Ich habe natürlich wieder vergessen durchzustellen. Entschuldigung schnell. So, da bin ich wieder. Es hat leider schon über Zeit gegeben und darum wird es bei der Part ein bisschen kompliziert sein, aber ja, macht nichts. Gut, wir sind auf Platz 9, Militär sind wir auf Rang 4, super. König Alfonso ist ein fairer Kämpfer. Ja, das sehe ich auch so. Und bei angeschlossenen Granada Hafen. Und da würde ich eigentlich gerne fortbilden, ja. Nein, eigentlich da unten würde ich nicht so viele Truppen bauen. Die haben noch 3 Einheiten da. Ich brauche da ein bisschen mehr Bogenschützen. Ja. Sehr schön, aber ich möchte eigentlich gern mit Frankreich einen Frieden machen. Von dem her... Was meinst du mit dir? Ja, edler Freund, ja sicher. Gut, geh da hoch. Ja, also wenn ich das richtig sehe, haben wir mit 3 Seiten Krieg. Ist nicht so cool. Aber mit dir zum Beispiel auch. Schnell das Spiel speichern. Ich würde eigentlich gerne dich ziemlich... Zack. Genau. Und... Zack. Freilassen. Tschüss. Ich weiß. Siegende Faust. Super. Fühlt sich geschätzt. Noch besser. Bauern Armbrustschützen. Klar. Bauen wir noch die Armee auf. Eure Befehle? Ja, mein Herr. Würde ich sagen, nächste Runde. Es ist jetzt zwar ein bisschen Geldknappheit. Ja, Brut. Wow, es fliegt jetzt ein riesen Viech da im Zimmer rum. Das ist gang raus. Wir sind auf Platz 9 immer noch. Wir haben Bauernbogenschützen rekrutiert. Und Byzanz hat wenig den Krieg erklärt. So. Und da glaube ich, zumindest haben wir mal die Chance vorläufig zum Angreifen. Ich weiss nicht. Da ist mein Diplomat. Gang da hoch. Komm. Die haben so viel. Die haben nur 3. Zweifelt an meinem Wort und ihr bringt euch selbst ins Fegefeuer. Du bist so fromm und du bist... Hey, du kannst dir doch da... Ja, 95%. Dankeschön. Ich habe gerade einen Ketzer, Gotteslästerer hintergerichtet, der Spartacus. Und Diener Gottes. Das heisst, er ist, glaube ich, noch frömmer geworden. Ja. Gut, nächste Runde. Also wir jetzt einfach ein bisschen Leute sammeln. Ja, wie die eigentlich auch. Und wir sind auf Platz 9 immer noch. Wir haben in Toledo noch Speerwerfer rekrutiert. Jetzt sollten wir langsam eigentlich eine genug grosse Armee haben. Aber ich traue dieser Sache noch nicht so ganz. Warten wir auf die. Und nachher gehen wir dann. So. Ja, genau. Wir sind auf Platz 11 wegen der Produktion und Finanzen. Blockierten Hafen haben wir leider nicht geschafft. Und König Alfonso der Gehörnte stirbt. Okay, er ist gehörnt gewesen, das heisst, seine Gattin hat ihn betrogen. Den König Rodrigo haben wir jetzt. Ja. Und von jenen Leuten das Gefolge vergrößern. In Granada haben wir Ledergerber und wir haben Abgesessene von Edelritter und Ritter ausbildet. Und was willst du? Oh, du bist so blöd. Zack. Wir nehmen dich vorher rein, dann ziehst du deine Truppe schon ab. Hm. Alle ausser du. Greifet Granada an. Das sollte eigentlich im Angriff standhalten. Ja. Du auch. Nächste Runde. Ich weiss, dass du dort kommst. Blockiert den Hafen. Nein. Wir sind auf Platz 11. Militär sind auf zweiter Stufe. Das ist nicht schlecht. So, die bauen das noch. Diplomatische Informationen interessieren im Moment nicht so. Und ich könnte da angreifen. Genau. Ach, die sind nicht schlecht, aber nicht gut. Was haben die im Moment? Ah! Sie starten gerade Revolte, das ist auch cool. So, ja, dann machen wir mal nächste Runde. Gut. Gut. Wir sind auf Platz 10, ich weiss, aber Militär sind wir die stärkste Seite, genau. Das heisst, wir sind einfach das stärkste Militär. Und da haben wir einen neuen Kommandant von unserer Seite. Finde ich auch nicht schlecht. Wir produzieren noch mehr Militär. Wir werden das natürlich dann irgendwann, ja, ich weiß auch nicht, aufgebraucht haben. Zack. Nein, die haben fast noch nichts da. Was hast du da? Kann ja. Zack. Geh weg. Ich brauche meine Handelsroute. Dankeschön. Die drei, die könnten wir eigentlich auch. Ja. Zack. So. Feiger Seemann, mein Admiral, ist super. In Frankreich haben wir grauenhafte Beziehungen, das ist im Moment nicht so wild. Wir müssen da leider ein bisschen Runden klopfen. Das ist leider so. Weil wir nicht mehr so viel Geld haben, aber. Hier im Eiland. Da willst du nichts von mir. Beendet die Feindschaft? Nein. Portugal ist nicht so hoch. Ich komme nicht gegen Venedig. Sondern, was meinst du, Papst zu Marrakesch? Hä? Oh, du bist blöd, du Papst. Finde ich es angekündigt. Also, nur zu der Info. Also, der Papst findet, wir müssen wieder Frieden mit Portugal haben. Ich habe dann aber mehrmals schon das Friedensangebot probiert zu machen. Aber die wollen einfach nicht. Und sie wollen jetzt unsere Städte angreifen und da muss ich ihnen einfach zuvorkommen. Jetzt will der Papst, dass wir in Portugal wieder Frieden haben. Gut, der ist da drin. Das ist doch Bullshit, auf Deutsch gesagt. Sorry, das mache ich nicht. Ich habe den Papst mich am Anlecken. Und tschüss. Sedig ausrauben. Ja, ich weiss, deutlich gelitten. Ich bin immer noch viel höher als die meisten. Da kommt eine fette Armee da durch. Wie machen wir das jetzt? Ist natürlich nicht so gut jetzt. So das. Mhm. Und da meine Armee zieht gerade weiter. Oder? Ja. Auf Lissabon. Also wenn ich Portugal kenne, müsste es eigentlich jetzt umkehren und will mich angreifen. Ich brauche ein bisschen Leute bauen. Ja. Handelsechte Karteninformation. Ja, voll. Gell? Mailand! Ich hasse Mailand einfach. Es ist so. Nein! Leon Kaufmannsgilde sicher. Der Papst ist tot. Das ist sehr gut. Und ich wähle natürlich. Ja, das. Ja, ich habe das Richtige gewählt. Wir sind auf Rang 1. Nicht schlecht. Wir sind die grösste Seite. Eine Familientragödie hat es gegeben. Und wir haben einen Baubericht. Ach, du bist. Meine Herren? Komm, ich habe keine Lust mit jetzt diskutieren da. Keine Lust auf dich. Ist mir eine Ehre. Komm. Kannst die Stadt schon haben. Ist mir eigentlich egal. Da haben wir ein bisschen grössere Armee. Fang. So. Da bauen wir Minen. Aber ich will nicht, dass Mailand frech wird. Granada wird plötzlich einfach. Ich weiß auch nicht, komisch drauf. So. Fortbildung. Die mal. Dringend. Dann warten wir mal ab. Ah, Leon. Ich wollte eigentlich gerne Frieden machen mit irgendeinem von diesen Jokis da. Kardinal stirbt, Mailand. Papststaaten gute Verbesserungen. Spiel speichern. Auto speichern. Oh. Höchstes Geld. Gott hat den Gläubigen den Sieg geschenkt. Das hätte ich jetzt nicht gedacht. Aber nice. Dann haben wir bessere Leute gehabt. Leidenschaftliche Kämpfer. Der ist jetzt auch gut. Ja, super, der ist sehr gut. Dann werden wir natürlich gerade dort die Leute ein bisschen aufstocken. Und gerade das Wichtigste reparieren. Das ist aber sehr nice, dass wir das gewonnen haben. Wow. Ja, mein Herr. Wer ist jetzt besser? Du oder du? Du bist besser. Dann gehst du mal da runter und du bietest diesen Jokis da ein bisschen Frieden an. Ich habe keine Lust eigentlich mit denen weiter Krieg zu machen. Eigentlich. Frankreich hat es immer noch nicht gecheckt. Gehen zum Angriff über, mein Herr. Ein wirklich glorreicher Triumph. Dass wir da ein bisschen besser sind als sie. Dann Frankreich ist exkommuniziert worden und Mailand haben wir schwache Beziehungen. Und wir sehen uns in der nächsten Aufnahmesession. Schöne.